So, hallo, hallo. Heute ist das neue Brink DLC rausgekommen und ich habe beschlossen, einmal die neuen Customs zu zeigen und einmal die neuen Maps anzuspielen. Ja, das habe ich vor. Also, wir haben... Also, das ist mein Charakter. Face Gear haben wir... Na, Sad Punk. Wir haben einfach... Ich habe ja schon diese Brille hier. Die habe ich... Die ist dann einfach nach oben. Ich sehe das alles übrigens auch zum ersten Mal jetzt. Naja. Wow. Neues Face Painting. Das wiederum sieht nicht schlecht aus. Dennoch behalte ich mein neutrales. So. Dann, verdammt, Customized Charakter. So, neue Jacket. Set Punk. Naja. So toll sieht es jetzt nicht aus. Und eben auch das Set Punk Shirt. Habe ich diese Bandages. Ja, das Shirt ist nicht schlecht, aber ich behalte die Bandages, weil die besser zu meinem Charakter passen. Und wahrscheinlich die Sad Punk Hosen. Oh mein Gott. Ne. Das ist nicht schön. Das ist nicht schön. So, das wäre es von der Resistance-Seite zu den neuen Customs. Jetzt kommt die Seite. Die Security. Die haben wohl nur einen neuen Head. Der sehr sexy aussieht. Der Lenny. Naja. Gut eben. Die neue Lenny Jacket. Die wiederum cool aussieht. Ich glaube, die behalte ich mal. So. Okay, und die neuen Hosen, die Lemmy-Hosen. Ne, die wiederum gefallen mir wieder nicht. Naja. Das wär's von den Customs. Den neuen. Die neuen Maps kommen gleich im Anschluss.